Vielleicht finden wir da Antibiotika. Kenny? Aus! Und da stößt jetzt noch diese urgeile, wie heißt die Physik? Die Ragdoll-Physik aus Fallout vor. Das war der Schrei. Geil. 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 Jetzt geht's an. Jetzt geht's an. Net. Au! Sexy! Selber angekratzt. Yes! Da oben is was, schau. Was hat die Brille da für Eigenschaft? Beweglichkeit. Keine Ahnung, brauchen wir's? Da brauchen wir zig Milliarden davon. Hier bin ich, Mädchen. Und sie war auch da. Geil! Durch das, da können wir uns den Fahrradaufbau da erbauen. Dankeschön. Hihi. Aber Rudelbums im Altenheim, also mit Haferschleim haben wir net gefunden, gell? Na. Und ich hab sämtliche Schlüssel daheim vergessen, supi. Weißt du was, wir gehen nochmal verkaufen. Bam, bam. Da haben wir die Mine. Ich hoff, der hat Antibiotika für uns, sonst haben wir nämlich ein Problem. Smells like dysentery. Wipe that smirk off your face. Antibiotika. Doing one job doesn't make us pals. Bla, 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 bla. Vollidiot. Raketenwerferteile. Wir werden jetzt aber trotzdem wieder was verkaufen. Ich glaub, brauchen wir die Brille? Nein. Nö, ich glaub, das reicht, oder? Oh, you want a guarantee, huh? Well, maybe you should try Shamway. Ich sag eh nix mehr. Denn dieser alte Mann. Fühlt sich an wie ein Schwamm. Bissl Zeit hammer noch. Jetzt schauen mer mal schnell, ob mer noch irgendwo en Shop finden. Und dann müssen mer aber eh schon zurück. Die Zeit drängt. Shamway Foods. Aufbewahren. Zerlegen. Viel geht zwar net eini, aber das macht nix. Wir könnten doch eine unserer neuen Waffen probieren. Aha. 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 Also Fallout-wertiges Essen. Naja. Also, dieser Ausflug war leider für die Katz. Können mer noch eine nehmen. Na gut. So. Aber ich glaub kaum, dass mer da en Shop haben in der Nähe. Da hätt mer Shamway Foods. Wir könnten jetzt gleich mal unsere Waffe ausprobieren an ihr. Hättst du was dagegen, wenn mer das probieren? Hä? Weil du darfst ja nix dagegen haben. Weil das ist so und so. Jawohl, Baby! Stellt sich die große Frage, was leveln mer? Sollten wir jetzt kein antibiotisches Antibiotika finden, Weißt was? Wir werden es anders machen. Wir werden uns das das nächste Mal vornehmen. Das ist aber sicher nur Industriegebiet. Shazam, Sham Food. Jetzt überleg ich nur grad. Wo müssen wir jetzt hin? Zu uns nach Hause, wie weit ist das weg? Wir fahren jetzt da mal in Richtung Norden. Und von Richtung Norden ziehen wir dann a scharfe Linkskurven, gell? Müssen wir dabei aufpassen, dass wir nicht dabei umfallen. Weißt du, wie das ist, ne? Ja, da gibt's ja einiges noch zu entdecken. Butcher. Butcher, das ist ja Metzger, oder? Na, der Bear Den. Na, bitte nicht. Noch nicht. Danke, da sind die Bären drinnen. Die hasse ich. Dann Wie weit sind die Abwürfe weg? Wart mal. Die werden da normal angezeigt. Hey, die sind bei uns drüben. Ich hoff, das geht sich zeitlich noch aus. Naja, weißt was, wir werden jetzt ganz passabel und ganz gemütlich. Oh, schau, da ist eine Kirche. Und die ist nicht einmal kleinlich, peinlich. Ich glaub, da werden wir uns was einfallen lassen. Baba! Kann ich ja, im Übrigen. Die Verwalles Akademie, also die verfallt grad. Gut. Ja, da waren wir ja schon. Also, eins schwör ich dir, das Fahrrad ist purer Luxus. In einer Welt wie dieser ist purer Luxus der Käse exquiser. An Bären stell ich mich nur dann, wenn wir, weiß ich nicht, einen Panzer oder einen Atomraketenwerfer haben. Aber nur dann. Weil erstens einmal ist es für meine Nerven besser und für deine Laune. Weil dann ärger ich mich wieder. Warte mal. Eins nach dem anderen. Danke, Herr. Wir nehmen's einmal mit. Dell's Café. Klingt interessant. Aber mich würde interessieren, was ist eine Groggerie? Ist es eine Drogerie? Hallo? Wer war schneller, ich oder du? Ah. Cool. Dieser kurze Ausflug hat sich ja wirklich ausgezahlt. Blei. Blei ist das neue Silber in der Apotheke. Finde mehr Blei in Beute. Na gut. Hoch die Tassen. Wenn du Bier trinkst, wird deine Sicht nicht länger unscharf und dein Rausch hält doppelt so lange an. Schneller Schlag, verbessert deine Reflexe um einen schnelleren Speerstoß. Okay. Ja, ja. Batteriebank. Cool. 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 Mädchen, deine Tage sind noch nicht gezählt. Du kleiner, geiler Schlawiner, du. Damit. Wie heißt ein altes Sprichwort? Du kommst hier nicht rein. Haben wir noch ein bissel an Platz? Nö, wir sind eigentlich. Weißt was? Da in dieses Café schauen wir noch. Und da müssen wir eh schon langsam zurück. Boah, wir sind mobil mit dem Fahrrad. Das taugt mir. Das ist so richtig. Ich würd sagen, das war jetzt mal der richtige Burner, ha? Boah, die hat so viel Schmalz. Okay, das war's. Wisst ihr, was ich auch lustig find? Uns läuft die Zeit davon, vorm Blutmond, aber wir scheißen da mit Schlossknacken. Mein Dietrich ist erbrochen, ich weiß. Oh. Nehmen. Weißt was? Zerlegen. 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 Ja, wirklich kein Platz mehr. Sehr geil. Das nenne ich erfolgreich gelootet. Okay. Jetzt heißt's nur, wo sind wir zu Haus? Da. Wir müssen nämlich noch eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht Vorbereitungen treffen, gell? Ah! Das sind genau die Häuser, die wir uns noch anschauen wollten vorm Blutmond. Weißt was? Aber wir haben ja gar keinen Platz mehr. So. Jo. Hallo, Schwein. Bist du ein geiles Schwein? Hoch das Bein und markier dir dein. Okay. Ja, da drüben bin ich gestorben. Schau, kann ich net sagen. Da hinten im Dach bin ich eingerennt. Hab net aufgepasst. Dann sind sie zu fünft hinter mir gestanden und die Welt war schon wieder gegessen. Die Welt war schon wieder fertig und ja. Verringert die Streuung einer Schrotflinte. Hat er das jetzt angenommen? Nein. Doch, hat er schon. Pampi. Verändern. Und jetzt sind wir am besten Wege der Heilung, dir sag ich's. Gut, das Problem ist, dass ich keine schwere Rüstung mag. Hast du was zerlegen, bitte? Okay. Wir müssen eh nochmal runter ins Fahrrad. Weißt was? Den zerlegen wir auch. So, wie du siehst, wir haben ja nix herinnen, gell? Lehm brauchen wir, das haben wir unten drinnen. Das verkaufen wir gleich mal und das. Ja. Den Handwickel zerlegen wir. Ja. Aber ich hab ja Lehm irgendwo gehabt. Genau. Da war jetzt das Essen herinnen, da tun wir gleich die Medizin auch dazu. Ein Antibiotika nehmen wir uns jetzt mit. Einen Verbandskasten. So. Das Essen tun wir da einer. Wir nehmen uns da einen mit. Kaffee ist das Wichtigste überhaupt. Ja. Nur, dass du dich gleich auskennst, gell? Bei Kaffee werde ich zum Struppi. So. Genau. Den Stein können wir noch reintun. Weißt was? Ich fühl mich aber net ganz wohl bei der Geschicht. Wart einmal. Mal wieder selber ein Ei vor die Schiene genagelt. Mädchen. Ach so. Wir haben sehr wenig Holz. Haha. Was haben wir denn da jetzt Neues herinnen? Bissel was. Ganz a minimales bissje noch. Ja, ich muss das zammenrahmen. Das is, ja. Ah, brauchen wir kurzes Eisenrohr. Okay. Ja, das können wir uns aber eh. Ja, das können wir uns eh. Du weißt ja, was ich aussie will. So, die zwei halten wir uns. Den lassen wir da herinnen. Das lassen wir alles da. Unsern Schraubenschlüssel werden wir wieder mitnehmen. Den tun wir dabei da einer. Nur was ich mit denen mach, weiß ich noch net. Melasse-Kaffee. Weißt was? Der kommt drüben eini. Ja. So werden wir's machen. Okay. Die Infizierung geht auch zurück, das gefällt mir. Wenn wir wenigstens noch ein bissel was haben, weißt? So, okay. Da ist die Kiste für Baustoffe. Genau. 148 Stunden, weißt was? Entscheidungen, Entscheidungen, die getroffen werden müssen. So. Müssen wir uns aufhalten? Die müssen wir küssen. Müssen wir die? Nein, müssen wir nicht. Aber ich will's halt einfach nur mal gesagt haben. Die Dietriche. Wir werden uns noch eine Box machen für die Sachen, die wir unterwegs brauchen. Was für eine war das? Na super. Die Nerdbrille tun wir auch da dazu einer dabei. Das sind alles so Sachen. Das sind alles so Sachen, da müssen wir aufpassen drauf. Das hilft nix. Der Melasse-Kaffee, hey, da kann ich sterben, ich brauch einen Kaffee. Das wollt ich noch in die Dings eini tun. Weißt was? Die Nähsachen für uns oder für den Charakter haben wir da dazu einer. Schau her. So. Das ist dann später Dünger. Ja. Munitione, Bombone, Mokapone. Was? Schau her. Wie lang dauert denn das noch? Viel zu lang. Ist wurscht. Schau her. Dann